Hallo Leute, hier sind wir bei Tutorials. Heute werde ich euch Booster zeigen, wie man sie baut. Zuerst braucht man 6 Gold. So. Und so. Dann noch ein Stick in der Mitte und noch Redstone. Dann haben wir eine 6 Booster Strecken. Das wieder zurück. Und dann habe ich hier noch etwas zusammengebaut, also vorher. Das werde ich euch noch etwas zeigen. So. Red Booster. Voilà. Aber jetzt geht es noch nicht. Da brauchen wir noch Fackeln, also Redstone-Fackeln. Keine Schafe dabei. Dann hier die Fackel platzieren und dann man sieht es gut, dass es geht. Dann mein Karte rausholen und los flitzt er. Sieht hier gut. Wenn ich nur das geht, wenn man hinauf will. Leider geht es nicht mehr, dass andere Wagen nebendran das mitzieht, weil es ja, ich bin auf der Version 1.6.6. Ab 1.5 geht es nicht mehr. Und das ist die einzige Lösung. Ja, danke, dass ihr zugeschaut habt, und ich hoffe, es hat euch geholfen.